Wer Bock auf Blume hat, der findet eigentlich hier in unserer Pink Kisses einen Freund fürs Leben. Diese kleine Nelke oder Topfnelke eignet sich ganz hervorragend für Terrassenbepflanzungen, Beetbepflanzungen, für die Terrasse, Balkon. Ist eigentlich wirklich sehr, sehr vielseitig einsetzbar. Blüht eigentlich den ganzen Sommer durch, wenn man sie immer mal wieder durchputzt. Das heißt, man muss einfach die verblühten Blüten ausbrechen. Von der Pflege her einmal in der Woche düngen, nie ganz austrocknen lassen, aber auch nicht dauerfeucht. Also Staunässe ist sehr schlecht für eine Nelke. Vom Standort her eher sehr sonnig, also mag schon sehr gern Sonne. Als Pflegemaßnahme, immer wenn mal eine verblühte Blüte drin ist, sollte man die ausbrechen. Da die Pflanze dann motiviert wird, sofort wieder eine neue Blüte nachzuschieben. Man hat eigentlich durch die lange Blüte eben sehr, sehr lang was davon. Und selbst wenn sie dann verblüht ist, ist es dann so, dass sie dann einfach spätestens im Herbst nochmal eine Blüte bildet. Wenn sie dann mal verblüht ist, kann man sie auch rauspflanzen. Dadurch, dass sie winterhart ist, hat man dann im nächsten Jahr wieder eine neue kleine Nelke. Aber im Topf ist sie eben nicht winterhart. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020